Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. Nächtliche Stimmen. Aufwachend merke ich, es sind nicht Stimmen im Traum, es sind reale Stimmen draußen in der Nacht. Gäste verabschieden sich. Auf dem Hof klappen Autotüren. Aus einem Haus dringt Partymusik, vermischt mit dem Lachen und Reden von Menschen, das hochsteigt zu mir. Sie haben gefeiert. Sie können sich nicht trennen. Nicht enden soll die gute Stimmung. Die Sirene eines Rettungswagens in der Ferne. Stille auf der Straße. Eine Weile. Und wieder nächtliche Schwärme, deren Wortwechsel unterbrochen und wieder aufgenommen wird und nicht enden will. Wortklangspiel mit Pausen. Was alles aus der Tiefe aufsteigt, nehme ich mit in den Schlaf. Lallen, Lachen, so viele Seelen, so viele Stimmen lullen mich ein. Dann ist es still. Neuer Tag. Pelziges Erwachen, wenn du ahnst, es ist Morgen. Lieber noch einmal versinken, ins Schlaffell abtauchen, in den Brutkasten der Träume. Durch den Spalt deines gekippten Fensters dringt frech die frische Brise vom Meer und weckt die Nase. Und schon hat dich die Welt an diesem neuen Tag und lässt dich nicht los. Jenseits. Du siehst das Wesentliche. Gerade heute. Die Mitternachtssonne, sie sendet einen taghellen Strahl in den Wolkenhorizont. Von Charons Ufer. Blick in ein Krankenzimmer. Gegenüber ein matt beleuchtetes Zimmer. Darin ein Bett. Der Kopf auf weißem Kissen hebt sich ab. Ein Leben, das langsam erlischt. Ab und zu eilt jemand herbei, auf schwarzen, langen Beinen. Die Arme werden geführt, die Hände gefaltet, gut zugedeckt, den Kopf gestützt mit dem Kissen. Jemand geht, das Licht erlischt. Ein letzter Sternenkranz. Sturm Christian. An dem alten Baumstamm trommelt der Schwarzspecht ans Tor der Ewigen. Er probt den Klang. Uns überleben sie. Nur ab und zu fahren die Götter dazwischen, mit Sturm und Wutgebrüll, brechen die Spitzen ab, zerzausen ihr schönes Haupt, rütteln an den Wurzeln, erschüttern den Glauben an Bleibendes. Am Grab. Ich schrubbe die durch Grünspan bedeckte Inschrift des Grabsteins. Der Name wird wieder deutlich, aber der Stein ist gesunken, sonst wäre noch Platz. Man kann den Stein heben, sagt der Steinmetz. Eilt es denn? Ich zucke die Achseln. Irgendwann. Irgendwann. Jedes Mal verstecke ich die Frage in meinem Mantel.
am Grab. Ich schrubbe die durch Grünspan bedeckte Inschrift des Grabsteins. Der Name wird wieder deutlich, aber der Stein ist gesunken, sonst wäre noch Platz. Man kann den Stein heben, sagt der Steinmetz. Eilt es denn? Ich zucke die Achseln. Irgendwann. Irgendwann. Jedes Mal verstecke ich die Frage in meinem Mantel. Friedhofspark. Ich sah mir den Platz an, den tiefen, frischen Aushub und die Bretter darüber. Die Schaufeln lagen über Kreuz und der Sandberg daneben. Die Pflanzen warteten, bereit für den Hügel. Ein Grabstein steht da, nur der neue Name fehlt, in Stein gemeißelt unter dem anderen. Er wird überdauern. Todestag. An diesem Tag im November wächst alles in das Schweigen hinein. Das liegt im Schoß der Erde. Die ausladenden Äste der Trauerweide sind müde geworden. Sie neigen sich schwer, berühren ihren Schatten in der Tiefe. Dauer. Seit du weggingst für immer, weißt schon der Aufgang der Sonne auf ihr Untergehen. Zwischen der Zeit der Knospen und ihrem Verwelken lag eine Ewigkeit. Wie kann ich alles bedauern? Lockruf. Komm heim, mein Kind. Du brauchst nichts Großes zu vollbringen, du bist ja schon groß. Die Welt ist weit, die Welt ist bunt und die Welt ist kalt. Die Welt ist kalt. Ich sah dich laufen, stolpern, fallen und wieder tapfer aufrecht stehen. Du hast gekämpft. Es ist genug. Die Fenster habe ich weit geöffnet. Ich rufe dich. Komm heim, mein Kind. Sören Bohm 2. Nach dem Tod der Mutter. Einsames Boot am leeren Strand. Angebunden an den Schatten der Eiche. Bereit zur Fahrt. In das Blau der Erinnerung, das Ruder liegt im Boot. Einsames Boot am leeren Strand, der Sand reibt es im Sturm. Die Wellen könnten es unterspülen, spielen mit dem Salz, das brennt in den Augen. Mutters letztes Wort. Tränen trocknen, sagtest du, sind es meine, sind es deine? Tränen trocknen, sagtest du, wer ist es, der sie trocknet? Tränen trocknen, sagtest du, also weht noch ein Wind, wenn du fort bist. Tränen trocknen, sagtest du, dein letzter Atemzug ist ein Gedicht. Wer ruft? Das Telefon klingelt, wie sonst um die Zeit. Wir wünschen uns täglich einen guten Tag. Auf dem Anrufbeantworter eine vertraute Stimme sagt, sie ist nicht hier, sie ist nicht da, ist wohl in Amerika.
Ich höre sie noch einmal und noch einmal die Stimme. Aber sie ist doch nicht mehr hier und nicht mehr da. Unwiderrufliches. Wollen Sie das Dokument endgültig löschen? Fragt mich der Computer, als ich die Dateien auf deinem Computer zu löschen beginne. Deine Gedanken, Gefühle, Worte, die du gesprochen hast, auf meiner Speicherplatte. Ich finde sie wieder. Wollen Sie das Dokument wiederherstellen? Ja, sage ich immer wieder. Geträumte Wirklichkeit. Wieder die Flucht. Wo sind die Kinder? Laufen, suchen, rufen. Den Weg nicht gefunden, nicht einsteigen können in den Zug, aber Soldaten mit Gewehren an den Gleisen. Folterknechte erblickt Angst vor den Schmerzen. Die Hölle gesehen, geschrien, schweißgebadet, hochgeschreckt aus dem Traum von der Wirklichkeit. Du wildes Kind. Du wildes Kind. Jetzt aus dem Rückblick ahne ich die Strenge gegen dich. War eine Strenge gegen mich. Was in dir war, bekämpfte ich. Die Spur von Anarchie verbot ich auch in mir. Du wildes Kind, was du mir nicht mehr anvertraut, schreib alles auf, ich komm zurück durch Nebel, Chaos, Schmerz und Glück. Freier 2. Ich habe Heimweh nach meinem Freund, sagt die Vierjährige und weint. Das nennt man Sehnsucht, möchte ich sagen. Das ist zum Freuen. David. Ein weißer Schmetterling flügelte und taumelte um Davids blondes Haar und ließ sich nieder auf dem hellen Köpfchen. Der Kleine schreckte hoch und wollte gerade weinen, da wirbelte der Weißling auf zu neuem Flug. Die Sonne, bat er, scheine. Unsichtbar. Meerjungfrauen leben im Märchenmeer, sagen meine Enkelkinder. Wirklich, sagen sie, sie sind unsichtbar. Nur Verzauberte können sie sehen. Dann tauchen sie wieder ins Märchenmeer, die Meerjungfrauen. Freiheitsbewegung. Das Kind auf dem überfüllten Schulhof kommt zur Lehrerin gelaufen und beklagt sich atemlos: Ich habe gar keine Freiheitsbewegung. Bewegungsfreiheit, verbessert die Lehrerin und schmunzelt und denkt mit dem Kind über Lösungen nach. Regenbogenhaut. Nicht aus den Augen verlieren das Licht und nicht das Dunkel. Das Schillernde spannt den Bogen, dünnhäutig in uns. Vom Ich zum Ich. Tröstlicher Hinweis. Wir müssen lieben, sonst werden wir krank, sagte Freud. Er sagte nicht, wir müssen geliebt werden. Davon reden wir nicht.
nichts nachholen wollen. Nachschlag der Liebe, ein großes Gedeck, schwer verdaulich. Zutaten mit Schmand, wieg mich ins Schweigen, suche den Traum, bis wir lachen. Erste Liebe. Ich sah auf dein Profil. Dein erster Blick zu mir, du meintest mich fortan. Warst du mein Ritter in der Geschichtsstunde und ich saß auf der Burg? Ich beschützte dich und ich rette dich, wenn es brennt. Du warst entflammt, es brannte nicht. Später lagen wir am Feldrand zwischen Mohn und Margeriten. So weit können wir sehen, bis nach Hamburg. Die Ferne tut weh, sagte ich. Sie hört nicht auf. Freiheit und Liebe. Freiheit und Liebe. Zwei Kräuter in meinem Garten. Wächst das eine, wächst das andere auch. Genießen lässt sich beides nicht allein. Das eine muss dem andern nah sein. Verabredung. Vorgestern eine Salatspeise à la carte. Später servierte er unverhofft chinesischen Tee. Es war schon spät, ich glaube in Berlin. Der Salat besonders fein, klein geschnitten, die Zutaten seltener Art. Für einen Apfel aus Grafenstein war es noch zu früh im Jahr. Gern hätte ich einen Baum dort, der Früchte trägt und Schatten bietet. Aber und außerdem regnet es bestimmt an Donnerstagen. Ob ich verliebt war? Die Testosteronausschüttung machte mich mutig. Das Oxytocin machte, dass ich fühlen wollte. Dopamin und Adrenalin versetzten mich in einen Rauschzustand. Meine Sehnsucht wuchs. Der Serotoninspiegel stieg und ich fürchtete, ihn zu verlieren. Dann hoffte ich wieder. Bist du im Stress? Fragte mich eine Freundin. Bist du verliebt? Fragte mich die andere. Ich weiß es nicht, wohl nur der Hormonspiegel. Ach, ich hätte auch gern Schmetterlinge im Bauch, sagte sie und schaute mit verdrehten Augen in den Himmel. Standort. Lass uns pflanzen den roten Mohn Liebe, geschützt vor Wind an sonniger Stelle. Da wäre es steinig. Lass uns pflanzen den roten Mohn Liebe, wo er ankert in tiefgründigem Boden. Da wäre es windig. Lass uns pflanzen den roten Mohn Liebe im Gedächtnis. Du und ich. Da wird er wuchern. Wie ist sie? Die Liebe? Unfassbar, wie sie ist. Zweipolig explosiv und äußerst kreativ. Sie ändert ihr Gesicht und unterwirft sich keiner Norm. Entzieht sich jedem Protokoll, zärtlich zornig, selbstlos sanft, fordernd wild und laut und still,
bescheiden, maßlos, romantisch, nüchtern, ewig, endlich, tot, lebendig, manchmal dauerhaft kurzlebig. Und nun das letzte Gedicht. Lippenbekenntnis. Es war wie damals. Wir standen in der Durchfahrt auf dem Erinnerungsstein der Grundsteinlegung. Über uns der Glockenturm mit himmlischen Glockentönen. Hier, sagtest du, weißt du es noch? Vor 50 Jahren. Ich habe es nicht vergessen. Es war wie damals. Wir gingen durch das Tor, jeder in eine andere Richtung. Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja, das sind wir. Natürlich auch als Podcast. Hier kannst du unsere Podcasts hören. Anchor, Spotify, Apple Podcast, iTunes, Google Podcasts, radio.de und viele andere mehr.